Hallo, Leiti mit PHP. In diesem Videotutorial soll gezeigt werden, wie man es schafft, dass PHP-Skripte unter Leiti laufen. Und zwar wird als erstes der Webserver Leiti gestartet. Da jetzt nur noch Befehle kommen, wo Rootrechte notwendig sind, gebe ich gleich ein SU und Passwort. Also brauche ich jetzt nur noch eingeben System, CTL, Leerzeichen, Start, LIGHTTPD, Punkt Service, um den Server zu starten. Und Seite neu laden und da ist Leiti. Und für den Test erstelle ich schnell ein PHP-Skript im Ordner VAR. www.lighttpd, wo ich gerade bin. Und zwar mit dem Befehl touch, Leerzeichen, und die Datei soll heißen i.php. Nun editiere ich die Datei mit nano, Leerzeichen, i.php und schreibe dort rein kleiner als Fragezeichen php. Und die PHP-Funktion ist hier PHP-Info. Klammer auf, Klammer zu, Semikolon, dann am Ende wieder Fragezeichen und größer als. Und das Ganze speichern mit Steuerung O und Nano beenden mit Steuerung X. Und ein kleiner Test, ob das Ganze schon funktioniert. Localhost, Schrägstrich i.php. Nein, es funktioniert noch nicht. Die erste Variante, die ich zeigen möchte, ist CGI. Dazu installiere ich php-cgi mittels Befehl ym install php-cgi und warten, bis die Pakete installiert sind und dann kann ich weitermachen. Ja, bestätigen. Anschließend aktiviere ich das notwendige Modul in der Datei modules.conf im Ordner etc lighttpd und zwar mit Nano, Leerzeichen und dann ziehe ich die Datei einfach ins Terminal. Okay. Und hier gehe ich zur richtigen Zeile und hier unten bei CGI, mod-cgi. Da entferne ich einfach das erste Zeichen, sodass nur noch include in Anführungszeichen conf.d-cgi.conf dasteht. Dann wieder speichern, Steuerung O, Steuerung X beenden. Nun editiere ich die Datei cgi.conf in dem Ordner etc, lighttpd. TPD, conf.d. Auch wieder das gleiche Prinzip, Nano und die Datei reinziehen und unter cgi.assign füge ich nun noch PHP hinzu. In Anführungszeichen Punkt PHP ist gleich größer als und nun Schrägstrich USR, Schrägstrich bin, Schrägstrich PHP minus CGI. Und dann wieder Steuerung O speichern, Steuerung X. Und abschließend wird noch die Datei php.ini editiert. Und zwar mit Nano, Leerzeichen, Schrägstrich, etc, Schrägstrich php. Ini. Und dort gehe ich auch wieder
weiter runter. Das war schon zu weit. Und da ist die richtige Zeile. Hier entferne ich einfach das Semikolon bei cgi.fix-pathinfo ist gleich 1. So dass die Zeile aktiv ist, dann speichern mit Steuerung O, dann Steuerung X den Editor beenden und dann einfach nur noch den Webserver neu starten mit systemctl restart leghttpd.service. Und nun müsste das Ganze funktionieren. Neu laden und da ist PHP. Ciao und viel Glück!